Striptease? Das ist mein Uronkel. Ja, ciao. Herrn Hiller. Steve? Steve hat endlich seinen Hintern hier in die Schweiz bewegt und jetzt wird er getestet, wie gut er Schweizerdeutsch kann. Weil Deutsch kann er ja. Nein. Doch. Gar nicht, überhaupt nicht. Ich habe nur 2 Jahre Deutsch in Schule gelernt. Ja, aber du kannst besser Deutsch als die Schweizer. Was ist ein Löli? Ein Löli ist eine Gartenzwerg. Natürlich, eine Gartenzwerg. War es falsch? Und diskutieren, oder? Was ist ein Löli auf Dänisch? Du bist ein Löli. In Domain. Ein Dummkopf. Ja. Ja, ich meine, es war korrekt. Ein Gartenzwerg ist ein Dummkopf. Ja. Wenn ich dir sage, zupf di. Zupf di. Put yourself together. Nein. Nein. Fuck up. Du sagst es nicht, es ist nicht für mich. Du Doch. sagst es, ja. Es ist ein Befehl. Also ein Befehl, ja. Ah, get Skrill out. Auf Dänisch. Get Abfahren. out of my life, ja. Ja. Skrill. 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 Könnt ihr jetzt auch probieren. Skrill. Blüttle. Du bist blöd und Blüttle, das ist ja ein bisschen blöd im Kopf. Ein Adjektiv von Blüttle wäre Blut. Ich bin Blut. Blut. Bist Blut. du Blut? Nein, jetzt gerade nicht. Vödli Blut. Das ist Blut, nicht wahr? Ja, aber Blut. En snegl, der ikke har hus, hedder Blutschneck. Eine Schnecke ohne Haus ist ein Blutschneck. Ja. Das ist eine Nacht. Ja, Ja. Blüttle.